Du. Sonst geht's gut, ja. Ja, gerade Ein wunderschön. Gerade die Apokalypse überlebt, sagen wir es mal so. Wie geht's Ihnen, der Herr? Verdammt, verdammt, das ist Ja, crazy, gerade das so, ist ja. crazy. Mir geht es gut soweit, danke. Was ist überhaupt passiert? Weil Und bei wir kommen euch? gleich Ja, wieder, das du sind bist ein paar Zombies gekommen und Ja, die macht wollten das. Zusammenschlagen, aber die Zombies waren ein bisschen stärker. Ja, das ist immer ein bisschen schwierig. Ich glaube, Da das am besten waren dann so mit der Taschenlampe richtige nach. Sportler. Die waren mal richtig stabil. Das waren Kampfsportler. Ja, das waren ein paar Typen, verstehen Sie? Hey, Hermano. Die haben uns komplett gefickt. Ja. Was machst du auf dem Boden? Steh mal auf. Ja. Mierda. Verdammte Scheiße. Wo ist dieser andere Gringo? Oh, ich weiß nicht. Irgendwo auf der Autobahn sollte er liegen. Komm, wir gehen gucken, wo dieser Gringo ist. Ums Überleben müsst ihr kämpfen. Tja, aber wo bekommen wir irgendwie Waffen? Wo werden wir ausgerüstet, so wie du? Ich bin Feldmedic. Ich bekomme die Ausrüstung vom Staat. Ihr könnt halt beim Waffenladen oben in Paleto könnt ihr euch Waffen kaufen. Und dann gibt's hier unten in der Stadt auch irgendwo einen Autoverleih. Da könnt ihr euch dann einen Caddy leihen. Oh, Dann könnt ihr da geil. Hochfahren. Können wir so Dinge auf den Caddy rauf? So richtige, so spitze Sachen? Nee, das geht leider nicht, weil der ja nur geliehen ist. Oh, schade. Aber ihr könnt die Autos durchsuchen. Nach Schrott, könnt Wie Mülltonnen bekommt man die? durchsuchen. Und da ist Gold drin? Nee, also in den Autos ist Schrott drin. Und in den Mülltonnen Zigaretten, Bonbons, Plastik, Flaschen. Genau. Und dann lasst noch mal kurz hochlaufen, ob wir euren Kollegen gefunden haben. Schon wieder was passiert? Nee, alles gut. Wir haben nur unten geguckt, ob er da irgendwo ist. Ah, Verdammt, eine das heißt, Karre. Oh, Oh, verdammt. Mach Platz. Ey, wir kommen. Bruder, das ist mein Auto aus Kolumbien. Was für ein Auto? Kolumbien, Kolumbien Auto. Komm, nimm auch eins. Wir müssen Waffen haben. Hörst du Musik, Bruder? Ich kann machen selber Musik, ich hab gelernt Musik. Vielleicht bin ich schon fünf, sechs, am Abend gestern schlecht. Sieben, acht, Taschen schlafen die ganze Nacht. Big Boss, aka Eddie Krüger. Ich bin der Rap-Szene, unterstütze jeden Lügner, Gegner so wie früher. Meine Stimme bedimmen wie Lügner mit Deutschen. Der schlimmste Albtraum ist nicht Lucifer, Ja, sondern Bruder. der Presse. Muss runterfahren, Straße. Du weißt, ich bin es. Ich wollt nur spielen. Mörder, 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 Kinder, Kinder, Kinder.